Hallöchen. Und weiter geht's mit New Super Mario Bros. Wii. Dem siebten Part. Oh. Vermutlich, immer noch. Vermutlich. Oh. So. Und wir müssen jetzt da irgendwie Brücken bauen, oder? Sie schon wieder. Also, ja. Okay, ja. Wenn ich halt koi Kontrolle über. Du kalt. Ja, ich hab den Falschen druckt. Ja, okay. Das is a besonderes Level, muss man sagen. Oh, fuck, sorry. Das müssen wir zwoamol spielen, aber halt in einer abgeänderten Version später dann. In einer leichteren. Sag das nicht. In einer leichteren. Okay. Warte mal. Oh Gott, das hab ich nicht ganz verstanden. Was hast du nicht? Na, weiß nicht, die Steuerung war gerade irgendwie ein bissel komisch. Okay. Aber wer is dro? In dem Tower war ich, deswegen bist jetzt du. Genau. Du machst es schon, du machst es schon. Es ist, Okay. Das war ein bissel knapp. Ich bin froh, dass ich in diesem Scheißlevel die Dinge nicht sammeln muss. Wenn man grad merkt. Aber selbst wenn mir was verpassen. Okay. Selbst wenn wir was vergessen, dann was? Wir müssen es jetzt einmal spielen. Das stimmt allerdings. Jetzt hab ich schon gemeint, da kommt irgendein Einwand. Da musst du rein, ne? Ich bin Praktisch, wenn du klar bist. Komm, mach eine Blase. Kommen Sie, kommen Sie, kommen Sie. Das war halt echt arschig grad. Was? Das war Versehen. Das war ja nicht Absicht, das war ja Versehen. Oh. Das war Absicht, ja doch. Ja, das kann man so sagen. Oh, close one, close one, actually. Nützlich. Okay, da unten kriegt man erst nachher eine. Das Ding ist, man sieht ja eh schon die ganze Zeit diese gestrichelten Blöcke da, die wo nicht vorhanden sind. Wir müssen halt dann auf der Overworld einen P-Switch aktivieren, der dafür sorgt, das müssen wir wieder rauf. Schon nach einem Leben. Der dafür sorgt, dass eben diese Blöcke ausgefüllt werden, sodass wir drauf stehen können. Dann können wir halt eben unerreichbare Passagen dann erreichen. Urplötzlich, keine Ahnung wieso auf einmal. Das war, ey, oh Gott, Alter. Und ich rutsch entlang. Wir haben echt drei Hits gegen den kassiert. Echt jetzt? Ja. Lol, stimmt, du bist klar. Du bist klar. Nein, ich bin groß. War kostet auch kein, oder? Na stimmt, wir haben alle. Wir haben alle, hä? Ja, komm schon, ja, komm. Das war, hä? Okay, egal. Also man muss hier den Secret Exit erreichen. Den Secret Exit. Stimmt, lol, das hab ich gar nicht gespannt. Gut, dass du das sagst. Das ist auch wieder was Besonderes. Wir können nur den Secret Exit erreichen. In dem Level. Und jetzt holen wir uns erstmal nochmal ein paar Items. Das gehört dazu, komm. Also ich finde das Spiel irgendwie lustig. Memory. Glaubst du, dass wir es jemals schaffen? Na. Dass wir alles kriegen? Oder? Also es gibt schon viele Möglichkeiten. Aber nein. Direkt Pinguin, das beste Item. Mini-Schwammerl, okay. Oh. Ich drücke immer die falsche Taste. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ah. Also du hast für alle gesorgt. Fick dich. Wir werden es halt eh nicht wirklich hernehmen. Höchstens vielleicht in der Star World. Ja, egal, ist es trotzdem. Also, ich weiß nicht, mir macht's halt einfach Spaß, okay. Ja, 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 ja. Das ist ein eher Ups. größeres, Größeres? Größeres? Was möchtest du? Die Steigerung von größer. Größer? Er. Na, größer ist schon die Steigerung. Größerer. Oh, meine Fresse. Oh, Kacke. Ja? Von euch, oder? Soll. Okay, dann nemm ich den Block halt net mit, das is aa okay. Un da in der Welt, beziehungsweise in dem Level, da sind aa so gestrichelte Blöcke. Das heißt, wir müssen das eventuell aa nochmal spielen, aber ich bin mir jetzt nicht sicher, ob das nötig is oder net. Weil ich glaub, da gibt's aa wieder en Secret Exit für das eine andere Haus da. Oder? Da war doch eins noch. Ich bin dran. Ich weiß nicht. Was? Ob wir das nochmal spielen müssen. Ja, net, ich weiß ja nicht, warum die vorher nicht geschüttelt hat. Sind wir beide blöd? Offensichtlich. Ja. Doch, doch, doch. Heit als. Ich weiß nicht, ob. Bitte? Excuse me? Excuse me, what the fuck? Ja, schon ein bisschen. Ja, okay, es ist nötig, dass wir's nochmal spielen übrigens. Durchaus, wir haben zwei Star Coins. Oh, nee. Nicht? Wow. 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 Ja, naja, weißt du, wie ich schon gesagt hab, auf einmal lass ich los, aus Versehen natürlich. Und dann hab ich halt grad die in der Hand. Genau. Und ich dachte, wir machen das Level jetzt sogar direkt wieder. Wollen wir nicht erst den Switch switchen? Ja, klar, natürlich. Ja, okay. Den Switch switchen. So. Gemein ist aber, dass eben, wie gesagt, in diesem Level aa sich die Ding verändert haben, die Blöcke, nur was aber im anderen Level angezeigt wird. Ja, aber wenn man nicht ganz blöd ist. Kommst du, wir brauchen den. Ah. Wir brauchen den. Die Musi, weißt du, wie sich die grad anhört? Diese Ding, di dung, di ding, di dung. Wie auf der Wiesn immer diese Lach- und Freuhäuser. Ja. Das ist immer voll die Musi davor. Ups. Ich hab grad den Parakoopa abgesegelt. Das war keine Waffe. Denk ich mal. Ey, Alter, das ist wirklich original so eine Musi. Das stimmt, aber ja, was? Shit. Aber das ist schon so Trigger-Musi. Auf jeden Fall. Ja, ich weiß eh nicht, was ich für einen Scheiß mache. Oder Leben, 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 Leben. Stern? Ha. Aber wofür? Damit wir nicht verrecken, weißt du? Für den Sternsound von, ich glaub, 64 war das, gell? Ich glaub schon, dass der original von 64 kommt. Voll cooler. Du findest den Sternsound von 64 viel cooler? Ja. Hä? Ja, diese Dwa, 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 dwa. Das ist ja dann kein Sternsound. Hä, doch, das ist doch der Sound. Fliegersound ist das, Alter. Hä, nein. Das ist doch der Sound, der kommt, wenn man einen Stern hat. In 64 gibt's keinen Stern. Mensch, Bini. In 64 gibt's keinen Stern. Dann da merkt man mal wieder, dass da wer die Spiel nicht gespielt hat. Nein! Doch! Was mein ich denn? Ja, weiß ich doch nicht. Was ist denn in... Komm, hallo. Moin da. Ist das der Fliegersound? Bist abgeratzt. Hey, ich bin grad blöd. Ich mein, ich weiß, was ich mein, aber ich weiß nicht, wie's heißt. Das ist gut. Ey, kannst du mal bitte professionell sein und dein scheiß Handy im Flugmodus reinhauen? Ja, gleich. Schau, du hast sogar das Leben gekriegt. Okay. Und ich bin zu dumm zu steuern, Alter. Du bist schon wieder verreckt. Mach dein Kack-Handy aus, Alter. Na, was ist? Du verreckst grad wieder. Nein. Also, es gibt Leute. Warum kann ich nicht mehr steuern? Warum bin ich blöd, Alter? Ja, es gibt Leute, die schreiben, Die Dingern sin, ich muss demjenigen, derjenigen uff WhatsApp noch antworten un dann schreiben die a Nachricht. Manchmal länger, manchmal kürzer, ne? Un es gibt Leute, wie Bini, die schreiben, wenn sie dir antworten müssen, fünf Nachrichten, weil sie irgendwie so schreiben: Ja, Nachricht, haha, Nachricht, Lachsmiley, Nachricht, by the way, Nachricht. Also, ne? Un es is zwar irgendwo, find ich's net schlimm, weil teilweise nutz ich das auch als Stilmittel. Ich woaß. Weil es teilweise a lustig einfach, weil man in echt a manchmal Sprechpausen macht und die dann zur Unterhaltung dienen. Na ja. Ich erkläre Kommunikation. Und deswegen ist es manchmal lustig. Aber Alter. Es ist halt in dem Sinne einfach lustig, wenn man sein Handy da hat und dann plötzlich bing, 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 bing. Und dann immer jeder: Bini? Ja, ja, Bini. Okay. Alles klärchen. Dann ist alles klar. Wer sonst? Ah, wow, der hat überlebt! I'm a survivor. Und du kratzt dann ab, wart einmal. Es war Timon, der Pinguin. Aber wie geil ist es denn? I'm a survivor. Catherine Paul. Katharina. Oh nein. Come on. Das ist aber nur belastend. Ach, no shit, Sherlock. Ach, mir haben do ja alle, genau. Ja, ganz richtig. Ich will ein Item. Ah. Oh, da war ich schnell. Junge. 18, ich bin unter 20, das ist gar nicht gut. Ich hab noch nicht die 99, fuck. Oh. Ja, okay. Erst so, Flagge, braucht sie nicht. Dann so, Item, braucht sie nicht. Danke, jetzt bin ich da irgendwie hochgeglitscht oder was auch immer das war. Ja, Glitch war's jetzt nicht. Aber es sah nicht sauber aus. Wieso werde ich mein ganzes Leben lang eingequetscht? Hi. What the fuck? Was ist denn, du, dass ich so Ich hab Hi gesagt, Mann. Nein, da war Zunge. Fick dich, Alter. Wah! Was für das Körperteil horchst du da einfach so? Zunge. Pfui Deiwel. Alter, Mann. Das ist halt echt nicht gut, wenn du sowas machst. Ah, okay. Ach, denkst du grad wieder an deine Freunde? Ja, auch sicherlich. An wen sonst? Ja, die sicher nicht. Ja, ich hocke bloß neben dir. Ja. Ja, aber du versuchst mich auszublenden, so gut wie möglich. Da wärst schon in der Facecam, wenn du nimmer da bist. Wie erklärst du dir die Stimme aus dem Off? Zugeschaltet aus dem ARD-Hauptstudio. Irgendwann schenk ich dir nur ein Greenscreen. Du bist dran. Greenscreens sind cool. Ich weiß, und ich wollt dir schon seit Jahren gefühlt einen schenken. Ja, na, keine Ahnung, weiß nicht. Da kommt nur Schmarrn bei rum. Ich schwör's dir. Ich glaub, es kann lustig werden. Nein! Wow, wait, what the fuck? Okay. Oh, das Eisschloss, warte mal. Da war ja irgendwas Gemeines mit diesem. Ist es nicht Randy hier? Ach so, na, immer nur der Typ von vorher. Wieso hab ich Randy und Eis immer? Das Problem ist halt einfach, dass du die Ding da holen musst. Gell? Und wir auf so einer. Und auf so einem Schlangenblock-Kacke da ist das halt echt nicht leicht. Aber was voll der Vorteil ist, weil wir haben einen Pinguin. Du gehst schon wieder viel zu weit mit deinem Kopf da raus. Ich denk mir schon wieder, jetzt zirkt mein Ohrwaschel schon wieder. Ach ja. Ja, ja, genau. Okay. Also was wir sind connected. Wir sind vernetzt. Ja. Erinnere mich bitte nicht. Mist, ja. Ja, da musst du dich nur ein bisschen genauer damit befassen, nicht wahr? Ja, halt die Fresse. Ja, mein Gott, ich mach das schon irgendwie, aber irgendwann. Ja, irgendwann vor allem. Wie unsere gesamte Stufe das auch gesagt hat. Und oh, die Herbstferien waren anstrengend für die meisten. Das war's wert, Alter. Das war's sowas von wert, Mann. Das eine Leben. Du brauchst nur drei. Eben. Zwo. Schaffst du das? Alter, mir glaubt halt aa kein Mensch, dass ich in Mathe auf 14 Punkten steh, glaub ich. Ganz ehrlich. Echt so? Holy shit, Mann. Ja, keine Ahnung, wie das passiert ist. Der Mann, der kommt nach unten durch. Aber das sind aa Lappen, diese Bob-ombs, ganz ehrlich. Ich bin enttäuscht. Wir haben, Alter, das passiert so selten, dass wir gleichzeitig das Item einsammeln. Nein, nein, so, dass wir das Item einsammeln. Weil normalerweise ist ja dann so, dass dann so ein Delay kommt. So doppelter. Ach so, du wartest auf mich, dass ich mich opfer. Oh, das war Teamwork, das sag ich dir. Naja. Doch schon. Du hast mich gerettet. Alter, der ist schneller. Jetzt rauf! Ja, lauf, Moni. Lauf. Gibst du nach, oder wie ist das? Nee, ich bin jetzt einfach mal davon ausgegangen, dass der Typ da schon noch kommt. Das heißt oft. Ich bin heut net mal so, dass ich die ganze Zeit pervers denke, das war's. Ja, na. Aber ich, also. Ja, nein. Aber ich. Ja, komm, ich weiß nicht. Ich finde, das ist immer viel lustiger eigentlich so im Leben. Dann. Ja, aber manchmal, es gibt Momente, da ist es zu wenig, wa? Das ist zu wenig, eindeutig. Oh, du Wichser, hast grad beide gekriegt. Satisfying. Du musst schlittern. Oh. Ja, du Spast. Ich bin das. Der erste, den hab ich geholt. Den hab verdammt nochmal ich geholt. Jeder hat's gesehen, gesagt, es ist dokumentiert. Welt 3 nimmt Mario seine Mütze ab. Mein Kind. Ja, du musst dich jetzt aber ganz schön anstrengen, weil wir sind eigentlich fertig mit Welt 3, wenn wir den Typen. Ja. Piss dich. Ich brauch die Münzen, ich brauch die Münzen! Ich brauch die Münzen. Fuck, Alter, wir schaffen's jetzt echt nicht, oder? Na egal. Irgendwie schaut das aus wie. Muss man drauf achten, wie das ausschaut, was mein Toad in Pinguinform anhat. Das ist am besten. Von hinten. Ja, genau, auch von hinten. Das hat man jetzt ganz gut gesehen irgendwie. Das schaut aus wie diese ultra räudigen Leiberl beim Sportunterricht, die man sich manchmal anziehen muss, gell? Diese, wo so stingern und Hör auf, hör auf, hör auf. Red einfach nie wieder darüber. Red einfach grundsätzlich nie wieder. Red einfach mal die Fresse, weißt du? Nie wieder. Aber die sind so eklig. Ja. Ich hab auch irgendwann angefangen, dass ich mir die bloß noch so ums Handgelenk gebunden hab. Echt? Ja, und dann irgendwann hieß es so: „Carina, wir erkennen nimmer, in welchem Team du bist, weil nicht jeder immer direkt aufs Handgelenk schaut.“ Das war ein Argument. Der schlittert ja nun mal. Natürlich. Okay, das ist mir auch vorher passiert. Oh. Ich hab halt kurz gedacht, mach ma doch nicht. Ja, und dann war ich einfach zu blöd. Oh, die Bälle sind weg. Das ist der Ernst, Alter? Ich hab die ganze Zeit gedruckt, weil Hast echt das Timing dafür verkackt? Das Timing ist nicht mal so schwer, oder? Das muss man erstmal schaffen, also wirklich. Trampoline. Ihr könnt nichts dagegen tun, dass ich in ein Schiff gehüpft bin, das direkt noch vor eurer Nase steht. Ich wollt mal synchron sprechen. Aber nee, das war jetzt nicht. Also, das tut mir dann schon ernst. Das tut mir jetzt echt leid an. Was? Alle. Oh lol, stimmt, haben wir eigentlich die Star Coins in Welt 2 alle? Warte mal, ich weiß grad nicht. Haben wir jemals die Nachricht dafür gekriegt? Ja, schau halt schnell in diese. Ja, sicher schau ich nach, Alter. In diesen Koffer. Oh. Da is Wendy, da, die hat's, Alter, die macht's gscheit, die hockt sich in die Südsee einfach. Safe. Safe. Okay. Menü? Na, na. Sure. Menü war schon. Starcoins, Starcoins. Lol. Wir haben natürlich. Woaßt du nur den oaner Weg, wo mir richtig gange san? Aber das passt jetzt perfekt noch rein in den Part. Mann, wir san wie dumm, Alter. Das is doch sagenumwogen. Sagenumwogen. Hui, hui, hui. Okay. Oben war richtig, gell? Wir müssen in die Mitte gehen. Und ich muss voraus, ich muss voraus. Aus dem Weg! Den Rettungsdienst. Rettungstod. Toad. Im ersten Semester angewandte Pilzologie. Perfekt. Das war's mit dem Part. Und dann geht's in Welt 4 weiter in Part 8. Geht eigentlich voll. Wenn mir jetzt oamol falsch glegen san mit dem Zählen, dann werd's halt echt peinlich. Ja, das is jetzt so e Sach, gell. Is jetzt also, das is dauerpeinlich, Alter.